Und links und rechts und links Durch meine Schuld Hallo, Signor Berenguer Guten Tag, Pater Manolo Dieser Mann ist mir viel schuldig und jetzt werde ich es ihm heimzahlen Also so mag ich dich gar nicht Dieser Brief ist absolut unnötig, gib ihn dir So wie ich das Geld habe, Pater Manolo Ich bin schon lange nicht mehr Pater Manolo Die Scheiße muss immer ich ausbaden und wenn es was Hübsches gibt, machst du es allein Ich bin schon gar nicht mehr Pater Manolo Und wenn es nicht mehr Pater Manolo Ich bin schon gar nicht mehr Pater Manolo Ich bin schon gar nicht mehr Pater Manolo Er war meine erste Liebe, aber er hat sich sehr verändert. Ich hatte ihn nicht wiedererkannt. Ignacio. Man liebt kein zehnjähriges Kind. Man bedrängt es. Man missbraucht es. Macht auf, oder ich trete die Tür ein. Jetzt, wo ich dich wieder gefunden habe, lasse ich dich nie wieder gehen. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!